Aber das Ding. Ich hab ein neues Rätsel. Ah, Rätsel. Ich hab wieder eins angefangen. Ja, ja, Rätsel. Ah, ja klar. Die Ehepartner. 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 Aha. Oide, O-I-D-E. O-I-D-E. Ja, genau, vier Buchstaben. Ganz genau, vier Buchstaben. O-I-D-E. Ja, so, die anderen sagen immer Oida, Oida, aber das ist Oide, die weibliche Form ist ja das. Oide. Ja, ja. Ja, da musst du aufpassen, weil sonst stimmt ja das hinten wieder nicht. Ja. Was ist? Devisen. Devisen, Devisen, Devisen. Devisen. Nicht die Wiesen. Devisen. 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 Weißt du Devisen? Devisen. Ja, das ist ja das, wo die Kühe, wo die da draufstehen, weißt, wo die das Gras fressen da, das Grüne. Ja, die Devisen. Devisen. Aber wie schreibt, das ist ja viel zu lang. Ja, schreib nei, Devisen. D? Devisen. Ah. D-E-W-I-S-E-N. Was du es weißt. Ja. Nicht du. So. Haben wir's eh gleich. Da, Ding. Gasthaus. Gasthaus. Gasthaus, ja, Hirsch, wenn Hirsch. Beim Hirsch. Ja, Gasthaus. Was? Gasthaus. Ja, beim Hirsch. Ein Hirsch. Ein Hirsch ist doch, das Reh mit die Hörnl ist ein Hirsch. Beim Hirsch, da wo Maria hinter der Bar, was die Ding, was die Ding, ja, ja. Wo ist Maria? Die, wo da unten. Ah, das ist der Hirsch. Ah. Hirsch. Nein, nein, Hirsch. Nein, Hirsch. Oh. Hirsch. Jetzt ist er. Ja, schreib woanders hin, schreib da drin, schreib. Ja, der macht dort zwei Buchstaben rein. Ja, mach. Ja, mei. Ist scheißegal, das Ding. Das ist der Hirsch. Ja, ja. Maria. Die Lösung können wir auch schon machen. Hier haben wir schon wieder alle Grünen angeredet. Ja, ja. Lösung? Bülzen. Hä? Bülzen. Meinst du, dass das richtig ist? Meinst du, dass das richtig ist? Ja, muss ja fast. Das stimmt hundertprozentig dann. Bülzen. Das passt schon. Haben wir schon wieder eins fertig.